vergangenen circa 1,5 Stunden förmlich herauskristallisiert hat, wie es wahrscheinlich auch der Letzte im Saal gespannt haben wird und was sich jetzt letztlich auch nicht mehr verheimlichen lässt, das ist die Tatsache, dass wir kurz vor unserem internationalen Durchbruch stehen. Ja, ihr lacht da, aber wir hätten das ja selber auch nicht gespannt, wenn nicht immer wieder Leute aus dem Publikum zu uns kommen täten und uns ermutigen täten und sagen: „Also euer Gesang, grandios, also eure Stimmen, die verschmelzen förmlich. Und choreografisch, das passt alles, das kommt alles wie aus einem Guss. Auch eure Reime, also ein Gedicht.“ Und ihr steht kurz vor einem internationalen Durchbruch und wisst das wahrscheinlich selber gar nicht, ne? Das einzige Manko, das ihr habt, und da seid ihr selber schuld, das ist euer Bühnenoutfit, euer Komödiantenlook, also eure Lederhosen und eure Trachten hier, so schafft ihr den internationalen Durchbruch nicht. Ja, und dann haben wir uns gedacht, an dem soll es eigentlich nicht scheitern. Also wir haben gesagt, an dem gerade soll es nicht scheitern. An dem, ne? Peter? World macht's möglich. Wo ist der Peter? Peter? Ja, ich befürchte, dass es an dem scheitert. Ja, ich komm nicht aus meiner Lederhose. Jetzt steh doch nicht so sauber. Ich muss die Leute was erzählen. Also es ist ja so, das mit dem internationalen Durchbruch, das haben wir schon viel probiert, ne? Also bekannt, ja, jetzt irgendwie, jetzt lass den Scheiß nicht runter. Also mit dem internationalen Durchbruch, wie gesagt, das haben wir schon ziemlich viel probiert und haben auch teilweise ganz schöne Schwierigkeiten damit gehabt. Zum Beispiel bekannte Kollegen von uns, Marianne und Michael, wer die vielleicht kennt, die haben auch große Probleme gehabt, gerade mit dem Übergang vom Bayerischen zum Niederdeutschen. Also die waren da damit total beschäftigt. Und da haben wir uns gesagt, den Fehler machen wir nicht und wir wollen diese Probleme nicht haben. Und gerade mit dem Übergang vom Bayerischen zum Hochdeutschen. Da sind wir sozusagen gleich, wir sind ja gleich Englisch, so, ja. Aber du bist schon ein Handzaubern. Wie stellst du dir das vor? Das wird unser internationaler Durchbruch. Wie sollen wir international durchbrechen, wenn du, das wäre der Einbruch, wenn wir da Ich möchte mit euch international durchbrechen. Und das ist kein böser Wille euch gegenüber. Aber es passiert mir oft. Erst neulich kommt mein Chef daher und sagt zu mir: „Ja, Leitl-Bär, wenn Sie nicht bald einen Anzug haben, dann rückt mer zusammen.“ Sag ich zum Chef: „Chef, ich weiß genau, Sie ärgern sich schon grün und blau, doch leider komm ich nicht aus meiner Lederhosen. Mit verschiedenen Mosen angewachsen ist die Hosen an den Haxen. Ich war auch schon beim Onkel Doktor, ich komm nimmer aus“, sagt er. Im Schwimmbad schreit der Bademeister: „Zieht den raus ins Wasser“, schreist er. Doch das ist nur die Farb von meiner Lederhosen. Sagt es nur. Komm raus aus der Lederhosen, komm raus, komm raus aus der Lederhosen, komm raus, komm aus deiner Lederhosen. Ja, zum Glück kann er nicht schwanger werden, er müsst durchs Hosentirl gebären. Ein Phänomen, sagt der Doktor, sein Lebtag in der Hosen runter. Derweilen bin ich nicht mehr 20 und die Lederhosen spannt sich und es bahnt sich an, dass sie mich operieren. Sagt der Doktor: „Du darfst nicht mehr wachsen und du isst zu viel Schweinshaxen. Wo zu viel Bauch ist, ist kein Platz mehr für die Nieren.“ Ja, ich hab's probiert mit einer Säg, die Hosen war noch dort, ein Fuß war weg. Ich hab ihn wieder hingemacht, doch letztlich hat's ihm gar nix gebracht. Komm raus aus der Lederhosen, komm raus, komm raus aus der Lederhosen, komm raus, komm aus deiner Lederhosen. kommen. Jedoch auch meine Schutzpatronen tun in Lederhosen wohnen. Ich glaub, die glauben, ich würd es nicht verdienen. Und drum bleib ich bis an mein Lebensende drinnen. Kumm raus aus der Lederhos, kumm raus, kumm raus aus der Lederhos, kumm raus, kumm net aus meiner Lederhosen. Kumm raus aus der Lederhos, kumm raus, kumm raus aus der Lederhos, kumm raus, kumm net raus, ich kumm net raus, ich kumm net aus meiner Lederhosen. Ja, also das, so geht's ja wirklich net. Also in dem Aufzug, das kannst du wirklich total vergessen. Also das von vornherein. Also. Bitte, dert's mi net verachten, nehmt's mi mit. Aber wart einmal, du, jetzt lass mal, weißt, weil jetzt schauen wir uns nei zum Beispiel. Ja, wir. Also ich mein, internationaler ist ja praktisch nimmer möglich. Ja. Und wenn wir jetzt, sagen wir mal, eam noch so als regionalen Farbtupfer noch so mitnehmen, und dann singen wir genau über das, aber halt, weißt du, über das mit seinen Lederhosen, aber halt international. Weißt du, was ich mein? Ja, nein, weißt, du singst das von seiner Lederhosen und wir nehmen eam mit mitten und wir gehen ein bissel so zurück, wir halten uns zurück und du singst das. Spätzle nehme ich mit. Jetzt, pass auf, wart, und musikalisch meine ich so international mehr, so, wart, so. Well, I'm trying so hard, but I can't get out. Funky feeling, groovy feeling, girl, scream and shout. Going out with a girl, you know she means the world. Gonna dress in style, gonna make her geil, das mach ich alleweil. But when it comes to undress me, oh Lord, can't you see I can't get out?